Okay, Freunde, weiter geht's beim Schwarzen Auge. Und wir wollten auf die Shiva Aweh. Allerdings bin ich da net aufgekommen, weil mir die Lösung gefehlt hat. Aber ich hab offline ein bissel rumprobiert. Und jetzt weiß ich die Lösung. Pass auf, Wächter. Jetzt komm ich. Hey, hey, hey. Immer langsam. Harm muss die Nachricht sofort erhalten. Beruf, Lieblingstier, Wein. Also, was ist Harms Profession? Seine Profession. Der ist ehrenwerter Kaufmann. Harm ist ein ehrenwerter Kaufmann. Sehr gut. Nächste Frage. Welche Tiere schätzt der großzügige Harm besonders? Der schätzt die Motten. Harm liebt Motten. Viele Motten. Ja, genau. Letzte Frage. Welchen Wein trinkt der ehrenwerte Harm am liebsten? Am liebsten trinkt er den frisch gepressten Froschwein. Froschwein. Harm trinkt nichts als Froschwein. Ja, klarer Froschwein, klarer Kopf. Dann lass mich jetzt endlich zu ihm. Die Nachricht ist wichtig. Ja. Zuerst muss ich dich aber nach Waffen durchsuchen. Bekommst du wieder, wenn du rauskommst. Dann zieh mal blank die Taschen. Hey, da ist er ja. Da ist er. Der Froschweinsäufer. Ein Bote, ehrenwerter Harm. Er hat eine Nachricht von Arauken für euch. Lass ihn rein. Gib auf deine Worte acht, Kleiner. Arauken schickt dich also? Komm näher. Ich will dich im Blick haben. Ja gut, schauen wir mal, was er zum Sagen hat. Du stinkst. Du stinkst, als hättest du wochenlang in der Wildnis gehaust. Ich kann mir das Badehaus nicht leisten, ehrenwerter Kaufmann. Götter, wie rührend ist die Provinz. Was starrst du so? Ist dir dein kleines Makrelenhirn ins Gedärm gerutscht? Oder stimmt etwas mit meiner Haut nicht? Um Gottes Willen, der hat schon die Krätzen. Euer Hals, ehrenwerter Harm. Vielleicht solltet ihr etwas gegen die hässlichen Striemen unternehmen. So? Gut. Immerhin hast du Rückgrat. Anders als die restlichen Morastfresser in diesem verfluchten Sumpf. Keine Sorge. Meine Krankheit ist tödlich, aber nicht ansteckend. Wie heißt du? Geron. Warum trägst du deinen Anker nicht, Geron? Welchen Anker? Wundervoll. Arauken hat mir einen Dummkopf geschickt. Es war ausgemacht, dass unsere Boten einen Anker tragen. Davon weiß ich nichts. Also schön, gib mir die Nachricht. Ha! Die Walfänger wollen noch diese Nacht angreifen? Haben sie nicht gelernt, dass man sterbende Wölfe schlafen lässt? Sollen sie kommen. Das Prisma gehört mir. Geron, warum habe ich dich bei Arauken noch nie gesehen? Ja, da mir sagen, da liegen wir eiskalt. Arauken hat mich neu eingestellt. Das hier ist meine erste Aufgabe. Dann erkläre ich dir jetzt die Spielregeln, Geron. Siehst du die Handarmbrust hinter mir? Eine falsche Bewegung und es war deine letzte. Ein unbedachtes Wort und deine Kehle ziert ein Bolzen. Versuch mich zu bestehlen und du wirst gegen die Pforte des Totenreiches pochen und um Einlass betteln. Meine Hand mag zittern, aber auf diese Entfernung treffe ich die Läuse auf deinem Kopf. Glaub mir, Neuling, das Leben ist zu kurz, um mit dem Feuer zu spielen. Das Glück ist eine launige Hure. Sag mal, der drauf. Wie schaut denn mit dem Inhalt der Nachricht aus? Steht etwas Schlimmes in der Nachricht? Was geht dich das an? Kann ich sonst noch etwas tun? Halte dich in der Nähe, bis meine Antwort an Arauken fertig ist. Wenn du durch diese Tür trittst, wird mein Wächter dich durchsuchen. Also lass deine verdreckten Finger von meinen Schätzen. Ach ja, nimm diesen Anker. Sein erster Träger hatte ein vorlautes Maul. Jetzt braucht er ihn nicht mehr. Diese außergewöhnlichen Steinfiguren, die ihr verkauft, wer stellt die her? Ein außergewöhnlicher Freund. Verstehe. Warum wollen die Walfänger dieses Prisma von euch rauben? Es ist der Schlüssel zu einer neuen Welt. Eine Welt des Lichts. Eine Welt der Heilung. Und mehr musst du nicht wissen. Habt ihr kein Mittel gegen den Ausschlag? Lebertran. Die jüngste Wunderkur der Quacksalber. Verzweifelte Hoffnung ist das Brot der Todgeweihten, nehme ich an. Mach dich nützlich und hol mir eine Flasche aus der Anrichte. Ruft nach mir, wenn ihr mich braucht. Der Lebadran, der befindt sich in der Anrichte. Aha, do ummert. Do is des Loch im Fenster. Das Schiff scheint schon einige Kämpfe gesehen zu haben. Des hammer von draußen schun g'sehn. Sein ganzer Nacken ist blutig geschabt. An seiner Stelle würde ich nicht ständig daran kratzen. Wie schaut's do aus mit der Anrichte? Do schau her. Der Lebadran. Möcht er den? Euer Lebertran. Danke. Ja gut, dann pfeift er sich gleich mol eini. Auf Ex. Und do kann ich scheinbar Noch etwas Lebertran? Ja, was soll's. Nochmol nochlohne. Die Kerze. Ein Holzkästchen. Ich fasse lieber nichts an. In dieser Kajüte hört man sogar die Schaben krabbeln. Ich fasse lieber nichts an. In dieser Kajüte hört man sogar die Ja gut, überzeugt. Allein diese vollgewachste Schale muss Dukaten wert sein. Ein Schmuckkästchen oder eine Geldkassette. Do hammer eine Truhe. Mit Glickerl. An der Klappe sind Warnglöckchen. Hinterhältig. Ich schätze, das soll einen dieser Walfische darstellen. Ein sonderbares Licht dringt aus seinem Maul. An der Klappe sind Warnglöckchen. Hinterhältig. Ja, ich vermut mol, do drin kannt des Prisma sei, die mer suchen. Vor der Hafentaverne grölen immer noch die betrunkenen Seefahrer. Soll ich das Fenster aufmachen? Die Luft wird eurer Haut guttun. Tu, was du nicht lassen kannst. Wundervoll. Gröhlende Thorwaler. Ich hasse den Norden. Die krönenden Seefahrer. Ja, pass auf, jetzt kannt ich doch den Lärm nutzen. Aha, seht das? Do wär eine Kerze. Du mit der Kerzen. Leer, aber schönes Holz. Allein diese vollgewachste Schale muss Dukaten wert sein. Diese albernen Glöckchen sollen nicht das Letzte sein, was ich in diesem Leben höre. An der Klappe sind Warnglöckchen. Hinterhältig. Und jetzt kann ich vielleicht, Scheiße, was tun jetzt? Weiß er noch was? Ehrenwerter Harm? Ja? So, er weiß nix mehr. Ruft nach mir, wenn ihr mich braucht. Wart emol, die Kerze. Die könne mer doch ganz bestimmt anzünden, ha? Was sagst denn? Sag das, eine brennende Kerze. Allein diese vollgewachste. Diese albernen Glöckchen sollen. Ich schätze, das soll einen dieser Walfische darstellen. Ein sonderbares Licht dringt aus seinem Maul. Das ist der Mini-Anker. Du mit dem. Der Anker scheint eine Art Ausweis für Harms Mannschaft zu sein. Wenn ich die Warnglöckchen mit Wachs vollgieße, klingeln sie nicht mehr. Aha, das ist ja. Die Glickerl. Die übergießen mer mit Wachs. Wenn ich die Warnglöckchen mit Wachs voll. Stummes Glöckchen. Ich bin ein Fuchs. Abgeschlossen. Scheiße, bald darf ich noch net hie. Und den wird wahrscheinlich der Harm haben. Wo willst du hin? Gib mir den Lebertran. Natürlich. Weil wer möchte den Lebertran? Wie schaut denn aus? Besser nicht. Ach so. Ja gut, jetzt war ich da drin, halt, aber weiter bin ich trotzdem nicht gekommen. Pass uff, do geht's ei. Do geht er rummert. Wie schaut rummert aus? Wie unser Fahnenmast auf dem Burgplatz. Nur andersrum. Und mit Boot. Und jetzt kann ich das Boot nach unten kurbeln. Das bedeutet ja, es kannt jemand eisteigen, oder? Kann das sei? Du, wie schaut denn aus? Fräulein Nuri. Die hammer aa noch gehabt. Wo denn die? Aha, da is. Das is eine gute Frau. Sag mal, Nuri. Und die könne mer jetzt in das Beiboot schicken. Geh doch mal in das Beiboot am großen Schiff. Willst du mit mir schaukeln? Nein, ich will nur, dass du dich ins Beiboot setzt. Ich krieg dich doch noch zum Schaukeln. Ja, Baby, wir schaukeln später. Richtung Sonnenuntergang. So, jetzt sitzt die im Boot, oder? Da die Song. Sie ist das fleischgewordene Chaos. Seht das? Aber Scherben kann sie nicht ausstehen. Sag mal, Nuri. Bin gleich zurück. Scheiße, tu ich jetzt? Sie sitzt da drin, aber was tu ich da? Wahrscheinlich muss ich da auf die ziehen, ha? Kann das sei? Das Schiff scheint schon einige Kämpfe gesehen zu haben. Und ich sag mal, sie muss da auf zum Loch. Warum ist Nuri keine kleine Blütenfee? Dann könnte sie hineinfliegen und etwas stehlen. Stehlen. Ja, ich vermute mal, ich muss den Schlüssel stehlen, ha? Du, sag mal, wie schaut denn da drüben aus? Mal schön nochmal um. Da war nämlich der andere Typ. Ich erzähle diesen Leuten besser nicht zu viel über uns. Brauchst du was? Mehr über Harm. Weißt du noch mehr über ihn? Es heißt, Harm versteckt seinen größten Schatz im Bauch eines Wals. Ja, Kumpel, bis später. Gib auf deinen Rücken acht. An den Schatz muss ich grad noch net kommen. Da hängt der Eimer. Für was war das, keiner? Warte mal. Der Anker, das war doch eine Art Ausweis. Passiert da was? Das bleibt besser bei mir. Gut, passiert nix. Schaut da drin aus? Na, lass doch wenigstens das Pulver weg! Das juckt in der Wunde, als hätte ich die Zorganpocken! Ei was, Kindchen. Pülverchen regt Heilung an. Wickeln, wirken lassen, wechseln. Ist Mittelchen von Minkas alter Muhme. Aber es brennt! Ein Pulver? Krieg ich auch sowas? Wie schaut denn aus? Na? Wundpulver. Kannst du mir etwas von dem Pulver geben? Bist verletzt, Kindchen? Nein, siehst ganz biene aus. Mein Pülverchen ist nur für Verletzte. Kann ich wenigstens einen von den verbrauchten Verbänden haben? Auf keinen Fall! Wer weiß, was er damit anstellt. Am Ende bringt er's zu einem Druiden und verflucht mich damit. Ich kenne aber keinen Druiden. Sicher ist sicher. Darum wirft Minka alte Verbände immer gleich hinaus ins Meer. Dann lasse ich dich weiterarbeiten. Biene. Ja, pass auf, die schmeißt die Verbände aus ins Meer. Kann ich was klauen? Na, na, na. Aber Wenn die do ausgeschmissen werden, wie schaut denn aus? Aha, do is er. Die schleudert die Verbände in den Eimer. Praktisch. Ah, das Zeug juckt tatsächlich. Ja, das kannt ich doch. So wie die Botin gezetert hat, hat dieses Zeug in ihrer Wunde fürchterlich gebrannt. Das kannt vielleicht an Hammer dran. Ja, pass auf, ehrenwerter Kaufmann. Kommt die Heilung. Wie schaut denn aus? So wie die Botin gezetert hat, hat dieses Zeug in ihrer Wunde fürchterlich gebrannt. Ehrenwerter Harm? Ja? Ruft nach mir, wenn ihr mich braucht. Ja, da muss ich vielleicht was tun jetzt. Mit der Holzkiste hat auch noch was auf sich. Da drin ist der Lebertran. Noch etwas Lebertran? Ja, was soll's. Du, wie schaut denn aus? Wollen wir doch einmal sehen, wie heilkräftig dieses Juckmittel wirklich ist. Der Lebertran mit juckendem Pulver. Aha. Und jetzt geht's ihm dran. Lebertran. Danke. Jetzt juckt's en kleiner mehrer. Was ist das? Ah, es wird wieder schlimmer. Das halte ich nicht aus. Verfluchter Sumpf. Der Key. Einen Schritt weiter. Aber an den Schlüssel komme ich immer noch nicht. Zu riskant. Zu riskant, sagt er. Wie schaut denn aus mit der Kiste? Besser nicht. Oder? Die Gräte sieht aus wie Harms Schlüssel. Die Gräte schaut aus wie der Schlüssel. Muss ich ihn austauschen? Wenn ich mit diesem Anker nach dem Schlüssel angle, sieht Harm das. Es sei denn, ich lenke ihn ab. Aber dann kann ich nicht gleichzeitig angeln. Ich brauche einen verlässlichen Gehilfen. Oder Nuri. Du, warte mal. Mein Gehilfe, die wart schon draußen. Fräulein Nuri, die sitzt unten im Beiboot. Ja, pass auf, die Kiste hab ich zurücklassen müssen, oder? Du, so, wie schaut denn aus? Hast du Zeit zum Angeln? Also gut. Während ich Harm ablenke, angelt Nuri mit dem Anker durch das Fenster nach dem Schlüssel. Aber was, wenn er den Diebstahl bemerkt, bevor ich das Prisma habe? Dann brauchen wir eine Schlüsselattrappe. Eine Schlüsselattrappe. Nuri angelt mit dem Anker nach dem Schlüssel und ersetzt den Schlüssel mit der Gräte. Eigentlich ganz simpel. So, jetzt haben wir einen Mini-Anker mit Fischgräte. Du musst mir helfen. Siehst du das Loch dort im Fenster? Ich mache es heil. Nein, nimm diesen Anker. In der Kajüte ist ein Schlüssel. Er sieht aus wie diese Gräte. Du musst mit dem Anker durch das Loch danach angeln. Und dann ersetzt du den Schlüssel durch die Fischgräte. Währenddessen lenke ich den Kaufmann ab. Schaffst du das? Selbstverständlich. Ich bin eine Fee. Gut. Denn wenn etwas schief geht, bin ich tot. Ja gut, sie angelt und ich lenk ab. Aber jetzt sollt ich's am besten noch nach oben kurbeln, ha? Ich mein, wird das nix. Nurri festhalten. Aufwärts. Sie ist das fleischgewordene Chaos. Aber Scherben kann sie nicht ausstehen. Okay, Leit. Sie is auf Position. Ich schau mol do rein. An Harm ablenken. Ehrenwerter Harm? Ja? Darf ich euch eine Frage stellen, ehrenwerter Kaufmann? Wenn es denn sein muss. Woher habt ihr all diese sonderbaren Schätze? Kunkom, Thalusa, Mengbilla, Al-Anfa. Ich war ein Weltreisender, bevor mein Leiden mich an diesen unwürdigen Schwefelsumpf gekettet hat. Wart ihr ein Pirat? Ich war ein guter Mensch, aber jetzt ist nur noch die Angst vor dem Tod übrig. Noch etwas? Wie schaut's denn mit Goswins Mörder aus? Ja, habt ihr Menander Goswin getötet? Nicht eigenhändig. Du hast ihn gekannt? War er etwa dein Vater? Ist das ein Rachefeldzug? Nein. Der Alte war ein Säufer. Er wurde zu einer Gefahr für unsere Queste. Boron weiß, er hätte auch sonst kein Jahr mehr durchgehalten. War's das jetzt? Ja, Mann, e Frage hab ich noch. Eine letzte Frage noch. Was ist das für ein Leiden, das ihr habt? Ich sterbe. Die Quacksalber sagen es mir nicht. Verkaufen mir Kuren, die einer Katze das Fell abfaulen lassen. Aber mir machen sie nichts vor. Du hörst den Tod, wenn er naht. Mit dem ehrbaren Effendi Harm geht es zu Ende. Und jetzt lass mich in Ruhe! So, jetzt hab ich den Key. Wart emol, muss ich wieder raus. Ja, gute Frau. Sag mal, Nuri. Und? Hast du den Schlüssel? Ja, hier ist er. Was hast du jetzt vor? Irgendwie muss ich mit dem Schlüssel an dem Glatzkopf vorbeikommen. Nimm ihn doch einfach in den Mund. Was? Versteck den Schlüssel unter der Zunge. Da guckt doch keiner nach. Warum eigentlich nicht? Bin gleich zurück. Mit dem Key unter der Zung gehn mer wieder rein. Kontrolliert er? Net, gell? Und damit kann ich jetzt die Truhe öffnen, tät ich sagen. Ganz vorsichtig. Endlich. Das Prisma. Das Prisma, wir haben's. Ich habe es, aber wie bringe ich es an dem Wächter vorbei? Jetzt muss ich grad an dem Wächter vorbeikommen. Wahrscheinlich mit dem Kastl. Das Prisma passt genau hinein. Hat er's dabei? Net, gell? Scheiße. Das Prisma. Vor der Hafentaverne grölen immer noch die betrunkenen Seefahrer. Du, wart emol. Emol Prisma. Ich habe es, aber wie bringe ich es an dem Wächter vorbei? Emol Kastl. Das Prisma passt genau hinein. Und dann kemmer's vielleicht, wart emol. Kann ich das schmeißen? Was? Jetzt werfen diese Säufer schon mit Flaschen. Oh, wie ich den Norden satt habe. Die Säufer schmeißen mit die Flaschen. Praktisch. Aber wir haben's, oder? Jawohl. Kommt da ohne? Wenn ich doch schwimmen könnte. Moment, wir improvisieren. Mit der Hängematten. Ne, der Abenteurer hat alles dabei. sei Dank. So, jetzt hammer des Prisma. Des heißt, jetzt kemmer eigentlich abbreche. Un wir wollten ja mit em do mitfahre. Mit dem Fischer. Mal schaue, was er sagt. Fährmann? Die Überfahrt zum Sumpf. Es kann losgehen. Aha. Komm, Nori, wir fahren los. Aber wie finden wir den Weg? Wir folgen einfach dem Licht des Kristalls.